Mr. Baker. Mr. Baker. Oh, hallo Kinder, schön, dass ihr wieder da seid. Ich habe mir gerade die Sterne da oben angesehen. Und ich habe mich wieder mal gefragt, wie es da oben wohl ist. Oh, wow! Ich fänd's super, wenn man im Weltraum malen könnte. Aber ich glaube, so einfach ist das nicht. Oh, warte. Ui, weiter geht's. Oh, komm zurück! Oh. Was für ein toller Tagtraum. Doch wer weiß, vielleicht male ich eines Tages im Weltraum irgendetwas. Wisst ihr was? Das bringt mich auf eine tolle Idee. Das versuchen wir mal. Wir machen ein Spritzbild vom Weltraum. Und das ist nicht von dieser Welt. Das machen wir, aber dafür brauchen wir ein paar Sachen aus den Bastelkisten. Buntes Papier und einen Stift. Den Klebestift und die liebe Schere. Etwas Farbe und das Klebeband. Eine alte Zahnbürste und ein bisschen Pappkarton. Wow! Also, um ein Spritzbild vom Weltraum zu machen, so eins wie dieses hier, da müsst ihr zuerst etwas drunter legen. Altes Papier oder eine alte Zeitung, denn heute wird's ein bisschen schmuddelig. Zuerst mischen wir die weiße Farbe hier mit ein bisschen Wasser. Dann das gleiche mit der gelben Farbe und mit der roten Farbe. Jetzt haben wir 3 dünnflüssige gemischte Farben. Jetzt kommt das lustige Umrühren, Kinder. Jetzt sind wir fertig für den Teil, der Spaß macht und ein bisschen schmuddelig ist. Wir greifen uns das schwarze Stück Papier und legen es hin. Dann nehmen wir die alte Zahnbürste so am Stiel und tauchen sie in die weiße Farbe. Und dann nehmen wir das kleine Stück Pappkarton, nehmen wieder die alte Zahnbürste raus und halten sie unten übers Papier. Und wenn ihr jetzt mit dem Pappstückchen über die Borsten streift... Na, wow, seht ihr das? Sieht das nicht toll aus? Aber schön aufpassen, nur zu euch hinwischen, Kinder, nicht von euch wegwischen, sonst spritzt ihr euch euren Bauch ganz voll. Das macht ihr so lange weiter, bis die Pappe voller Spritzer ist. Wenn es trocken ist, legt ihr es erstmal zur Seite, denn jetzt kommt ein anderer Papierbogen dran. Also ich habe das braune ausgesucht. Wir fangen jetzt nämlich an, die klumpigen Krater auszureißen. Die hier, seht ihr? Die legen wir jetzt auf unser dunkles Bild. Sieht schon ein bisschen nach Weltraum aus, finde ich. Da sind sie, unsere Krater. Jetzt verfeinern wir die Sache mit dem schwarzen Stift. Wie wär's, wenn wir als nächstes ein paar Planeten in den Weltraum machen? Dafür nehmt ihr das rote und das orangefarbene Papier. Die roten und gelben Farbspritzer habt ihr ja vorhin gemischt. Nun müssen wir runde Kreise malen. Dafür nehmen wir diesen Becher hier. Und jetzt gelingt es euch, perfekte runde Kreise zu malen. Ihr könnt auch kleinere Kreise malen. Mit der Innenseite des Klebebands geht das ganz toll. Seht her. Ihr könnt so viele malen, wie ihr wollt. Wenn ihr genug Kreise habt, dann müsst ihr sie ausschneiden. Aber sehr vorsichtig, denn ihr wisst ja, Scheren sind scharf. Und schon haben wir unsere bespritzten Planeten. Und ihr könnt sie hinmachen, wohin ihr wollt. Und was brauchen alle außerirdischen Planeten, Leute?
Sie wünschen sich einen lieben Außerirdischen. Den malen wir. Er kann aussehen, wie ihr wollt. Aber unser, der hat 3 Augen. Na bitte. Und dann, wenn er trocken ist, malen wir noch ein paar Kleinigkeiten dazu mit dem schwarzen Stift. Jetzt natürlich sehr vorsichtig ausschneiden. Nun kommt der Außerirdische auf den Planeten. Ich finde, hier sieht er sehr gut aus, wenn er hinter dem Krater rausguckt. Und wenn ihr zufrieden seid mit eurem Bild, dann klebt ihr alles fest. So, das hätten wir. Ein fantastisches Spritzbild aus dem Weltraum. Spritzbilder machen einen Riesenspaß. Ich würde gern mal einem Außerirdischen guten Tag sagen. Guten Tag, Mr. Maker. Kommst du mich irgendwann mal besuchen? Oh, guten Tag, Außerirdischer. Ich würde dich gern mal besuchen. Wer schnarcht denn da so? Oh, das sind die netten Figuren. Die schlafen schon wieder. Hiermit wecken wir sie auf. Hey, hey! Oh, ja! Und los! Ich bin eine Figur! Ich bin eine Figur! Ich bin ein Kreis, ein Kreis! Ich bin ein Dreieck, ja. Ich bin ein Quadrat! Ich bin ein Rechteck, haha. Ich bin eine Figur. Ich bin ein Quadrat! Das Quadrat macht ein Bild. Könnt ihr erraten, was das sein soll? Ja, richtig. Es ist ein Dinosaurier. Gut gemacht, Quadrat. Aber jetzt heißt es für euch wieder, zurück ins Regal. Ich mag die Figuren, das war ein spannendes Rätsel. Die sind so komisch. Hier ist Toki! Minutenspiel ist dran! Huhu, das Minutenspiel ist dran. Kommt schon! Das Minutenspiel ist dran und jetzt zeige ich euch, was wir heute machen. Es sind Münzklappern. Olé! Ja, um solche schönen Klappern zu machen, da braucht ihr so ein rechteckiges Stück Pappkarton, 2 kleine Streifen dünne Pappe, 2 Münzen, die die gleiche Größe haben, etwas Klebemasse und unser Klebeband. Na, ist es möglich, das hier zu machen? In nur einer Minute? Dann mal los! Klapper schön! Ja, das mache ich. Ich mache ganz schnell, aber keine Sorge. Im Anschluss zeige ich euch alles noch mal ganz in Ruhe. Seid ihr fertig? Wir machen das in einer Minute. Die Uhr läuft. Los geht's. Zuerst nehmen wir das große Stück Pappe und falten es genau in der Mitte. Dann nehmen wir einen kleinen Streifen und wickeln ihn so um den Finger. Jetzt haben wir eine schöne Schlaufe, die wir schnell mit dem Klebeband festkleben. So geht das sehr schön. Erste Schlaufe fertig, jetzt die zweite Pappe. Auch um den Finger wickeln. Die ist hier. So, um den Finger wickeln. Schön vorsichtig. Jetzt wieder ein Stück Klebeband. Auch wieder festkleben. Schneller, schneller. Die Hälfte der Zeit ist schon um! Die Hälfte schon? Oh nein. So, aus dem Klebeband mache ich jetzt eine Schlinge. Vorsichtig, sonst geht's schief. Das klebe ich auf die große Pappe und die Schlaufe obendrauf. Jetzt muss ich noch so eine machen. Los, du lahme Schnecke! Weiter geht's. Ja, schnell, ja. Die Zeit läuft wieder davon. Fertig. Die kleben wir auf die große Pappe. Schlaufe ist drauf. Jetzt kommen die Münzen dran. Hier und da. Geschafft! Na, das war aber knapp! Ja, aber in der Zeit eine Münzklapper gemacht in einer Minute. Und wenn ihr etwas mehr Zeit habt, könnt ihr eure Münzklapper anmalen oder was draufkleben.
Die hier haben Wellenstreifen. Und die hier haben Dreiecke und Punkte. Oder wie wär's mit den Schnappklappern? Die sehen aus wie Krokodile. Lustige Münzklappern, gemacht in 1 Minute. Wieso versucht ihr es nicht auch mal? Hier kommt zur Erinnerung alles nochmal von vorn. Wir spulen zurück zum Anfang und schauen es uns nochmal an. Um die Münzklappern zu machen, knicken wir unsere Pappe genau in der Mitte. Den kleinen Streifen um den Fingerrollen, um die Schlaufen zu machen. Die eine wird hier oben angeklebt, die andere auf der anderen Seite. Mit etwas Klebemasse klebt ihr die erste Münze auf die eine Innenseite und die andere Münze genau gegenüber. Nur so können sie schön klappern. Jetzt versucht ihr es mal in 1 Minute. Hallo, Mr. Maker. Wir zeigen dir was. Bitte sag uns, was ist denn das? Oh, keine Ahnung. Lassen wir uns überraschen. Ich bin rot. Ich bin schwarz. Ich bin gelb. Ich bin rosa. Ich bin beige. Das ist ein Bleistift. Gut gemacht, Kinder. Bis zum nächsten Mal. Aber jetzt ist es Zeit für... Eingerahmt! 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 Jetzt seht euch das hier an. Ist das nicht ein eindrucksvolles Lagerfeuer? Es sieht so gut aus, dass man es am liebsten einrahmen möchte. Dafür braucht ihr schwarzes Papier, ein paar Farben, klebrigen Bastelkleber, einen Pinsel, Glitter, Sternchensticker und ein paar Zweige. Um so ein Lagerfeuerbild zu machen, drückt ihr die Farben Rot, Gelb und Orange, so wie ich hier, aus eurer Flasche ganz langsam über das Papier. Schöne wellenförmige Linien. Nach dem Gelb kommt die orangene Farbe und die rote. Damit eure Farben noch mehr wie Feuer aussehen, nehmt ihr das obere Ende des Pinsels und schlängelt ihn so durch die Farbe wie ich. Und zuletzt macht ihr solche Fädchen. Dann lasst ihr alles trocknen. Jetzt kommt der Bastelkleber an die Reihe. Mit ihm macht ihr auch solche Wellenlinien. Und hier unten einen großen Klecks. Achtung, jetzt kommt das Beste, nämlich unser Glitter. Der goldene kommt hier unten hin und der silberne und der rote hier oben in die Flammen. Den Glitter, der nicht festklebt, schüttelt ihr vom Bild ab und fegt ihn zusammen. Jetzt kommen die Zweige dran. Legt hier unten einen kleinen Haufen auf euer Lagerfeuer und träufelt klebrigen Bastelkleber obendrauf. Zuletzt müsst ihr nur noch eure Sterne um das Lagerfeuer herumkleben. Die sehen aus wie Funken, die sprühen. Ist das nicht ein eindrucksvolles Lagerfeuerbild? Man kann die Wärme richtig spüren, weil alles so echt aussieht. Probiert es auch mal aus. So kann man mit einfachen Sachen ein sehr interessantes Bild machen. Und jetzt fehlt uns nur noch eins, das Einrahmen. Sieht das nicht feurig aus? Jetzt seht euch das mal an. Lalalala. Ich gebe meinen Pflanzen gerade etwas Wasser. Hey, Mr. Maker! Wart ihr das? Nein? Oh. Ich war das! Ich hier unten! Ach ja, Mr. Wurm. Was machst du denn da unten, bitte? Na, ich werd nass. Entschuldige bitte, war jetzt auch genug Wasser. Danke, bis dann. Bis dann, Mr. Wurm. Hey, dieser Wurm, der bringt mich auf eine tolle Idee. Ja, das versuchen wir. Überrascht eure Freunde mit einer Büchse schlängelnder Würmer. Das basteln wir und dafür brauchen wir ein paar Sachen aus den Bastelkisten. Einen alten Gummihandschuh. Einen Pappbehälter mit Deckel. Einen Filzstift, einen Bleistift, einen Klebestift, einen Bogen Papier. Silbernes Geschenkpapier und ein Lineal. Oh,
Also, um so eine Wurmbüchse mit Würmern zu machen wie diese hier, müsst ihr zuerst den Boden von eurem Pappbehälter rausnehmen, Deckel runter und weiter geht's. Normalerweise könnt ihr den Boden einfach so rausdrücken, wie ich hier. Wenn euch das zu schwer ist, fragt einen eurer Eltern, die helfen euch. Und weiter. Jetzt nehmen wir das schöne silberne Geschenkpapier und legen die Pappe mit dem Ende hier unten hin. Und mit dem schwarzen Stift machen wir eine Markierung, damit wir wissen, wie lang die Röhre ist. Hier ein Punkt. Jetzt hier drüben hinlegen auf die andere Seite von dem Papier. Und dort machen wir auch einen Punkt. Fertig. Jetzt kommt das Lineal an die Reihe, denn nun verbinden wir beide Punkte. Nun machen wir einen Schnitt genau an der Linie entlang. Aber vorsichtig, denn ihr wisst ja, Scheren sind scharf. Jetzt wird an der kurzen Seite von unserem Geschenkpapier etwas Kleber drauf gemacht. So mit dem Klebestift. Und das wird nun ganz einfach an die Pappröhre angeklebt. So wird das. Jetzt rollen wir die Röhre zur Seite. Genau so. Und streichen auf diese Seite auch Kleber drauf. Und wieder festkleben. Nun zum Deckel. Seine beiden Seiten werden schön mit Kleber beschmiert. Und dann wird er mit dem Geschenkpapier eingewickelt. Ihr könnt die Innenseite von dem Deckel mit einem kleinen Rest von dem Silberpapier zukleben. Jetzt nehmt ihr den schwarzen Stift und malt eine Linie hier von oben nach unten und daneben ein paar kleine Kreise. So wie hier. Doch nun kommen wir zu den schlängelnden Würmern. Dafür müssen wir 2 Augen für jeden Wurm malen. Jeder Wurm auf einen Finger, das macht 5 Würmer. Und 2 Augen für jeden Wurm, das sind 10 Augen. Huhu. Wir nehmen das weiße Papier und fangen an zu malen. Also, 10 Augen. Jetzt müssen wir sie sehr vorsichtig ausschneiden. Da sind unsere Augen. Und was wir jetzt machen, geht viel leichter, wenn ihr euren Gummihandschuh einfach anzieht. Ah, bitteschön. Und nun werden wir die netten Augen aufkleben. Geschafft! Jetzt nehmen wir den schwarzen Stift und malen jedem von den schlängelnden Würmern einen Mund an. Und alles geschafft. Da sind 5 schlängelnde Würmer. Jetzt müssen wir sie nur noch hier reinstecken. So, hier geht's rein. Und jetzt macht ihr den Deckel drauf. Genau, jetzt seid ihr soweit. Ihr könnt jemanden überraschen. Die können auch anders aussehen. Pünktchenwürmer. Ihr braucht nur ein paar Sticker auf euren Gummihandschuh kleben. Disco-Würmer. Gemacht mit Federn und Pailletten auf dem Gummihandschuh. Die Zeit ist um! Die Zeit ist um! Das heißt, meine Bastelzeit ist vorbei, aber eure hat gerade erst begonnen. Wir sehen uns. Ich räume noch auf und zaubere alles schnell wieder in die Kiste zurück.